Also, hallo, herzlich willkommen zu meiner zweiten Serveraufnahme. Und ich bin jetzt gerade in meinem Hüttli und wie man sieht, habe ich einen Creeper zu Besuch gehabt. Und die anderen machen mich fertig wegen dem. Ist doch so. Kann ich schon sagen. Ja. Ich muss nämlich jetzt Holz sammeln, wegen euch. Oh Scheiße, oh Scheiße, oh Scheiße. Was? Kacke, Kacke. Was ist? Lava. Ja, Lava fließt wie eine Sau morgen. Lava ist langsam. So. Das ist eben meine Hütte. Ja, Freude daran. Ich habe euch ja gesagt im 6. Let's Play, dass ich gerne riesengroße Hütten mache. Und Mit ich hab Grasboden. Ja, mit Grasboden! Voll Er ist geil! verdammt billig. Du hast sowieso gecheatet, Lars, das ist klar. Aua, ich cheate nicht! Das sagt richtig, oder? Der, der seine Cheaterei-Kiste hat, die wir jetzt gleich anschauen. Aber zuerst noch schnell. Wow, hey! Wer hat da TNT gelegt? Er soll sich verlochen. Mit Erde, dem teuersten Boden, was es gibt. Also, jetzt gehen wir eine geile. Nein, die Bezeichnungen, die müsst ihr hören von diesen Kisten, die sind so geil. Chef hat die Kisten angeschrieben, weisst du? Das ist. Da meine Uhr eine Kistenanschreibung. Oder Also. Das ist ISO-Norm, so wie man das anschreibt. Wir haben hier Holzzeug. Nein, Geschmäus. Ja, das ist echt die beste Kiste, oder? Nein, ja, Dreck, Plastik. Zeug drin. Jay, Dreck, das ist die beste Kiste. Ja. Dann haben wir Erze. Ja, Erze. da ist ja alle Köder drin. Gravele. Gravel. Sand. Gravel. Gravel. Geschrieben. Nein, aber ich habe es so definiert. Wolle. Ah, er hat Glas und eine Kiste mit keiner einzigen Bezeichnung. Du musst nicht, nein, du musst. Rohes Fleisch. Können wir dem noch etwas zum Ofen klauen? Ja, kannst du noch etwas holen? Nein, ja, genug. Nein. Ich habe doch keine Kohle. Ja, ich habe genug Kohle. Ja, aber nicht im Hosensack. Ja. Armer Schlucker, du. Ja, lass mich schlucken. Da ist, glaube ich, unendlich viel Weizen drin. Jetzt habe ich kaum etwas. Ja, der hat hier der hat hier 3 Stacks Wolle, voll. 3 Stacks voll hat er hier. Das hat auch Marco gemacht. Also Weizen natürlich, meine ich. Aha, ja, kann sein. Ich weiß es doch nicht mehr, das war etwa Marco, der das gebraucht hat. Wow, ich lache mich mit Bäumen ein. Einen schönen Baum haben wir gemacht. Ja. Also. Oh, nicht in meinem Mechanismus, Mann. Nein! Was macht ihr? Das Lava grillt mir aus. Lava ist so böse. Ja, ist scheiße. Ja, da hinten haben wir eben unsere Arena. Dort, wo wir das letzte Mal gebettelt. Sie sind gerade ein bisschen am Ausbauen, wie man sieht. Oh, es hat nicht mal etwas kaputt gemacht. Guck mal. Sie sind sich gerade am Vergrillen mit Lava. Ja, ist eine Tatsache. Sie haben sich so gern. Nein, keine Lava, ja, aber. Sie brennen so gern. Ah, das ist schön warm hier. Ah, wie schön warm ist das. Also, schnell wieder aus dem Game Mode. Du hast gesehen, dass ich im Game Mode war. Ja, nein, also gegen Cheaten, hä? Ey, ich cheate nie. Das ist ja. Ich bin nicht Brönni. Ja, haha, haha, haha. Ich hab etwas. Ja, hast du schon gesehen. Juckt's mich nochmal, das Lava ging nicht höher. Ja, nur ein bisschen Lava hergesetzt. Nein. Ah, jetzt kommt noch der letzte von unserer Bande. User joined your channel. Moin zusammen. Salut. René, ja denn? Jupp. Alle sind da. Sogar der, der momentan eine Aufnahme macht. Ja. Ja. Kannst du am YouTube noch eine Zelle sagen? Mein Gott, was hat er jetzt da noch gemacht? Sie sind im Cheaten. Sie sind im Cheaten und ich bin nicht am Cheaten, nur dass wir das festgestellt haben. Hure Dino, was ist wieder am Cheaten da? Ich wollte den Lift bauen, aber irgendwie will es nicht richtig. Ja, ich sehe es gut. Er ist voll am Abkacken. So wie die Monster in der letzten Aufnahme. Wieso sind sie abgekackt? Ja, sie sind rausgegangen, was hell war. Sie haben voll abgekackt. So, jetzt habe ich, glaube ich, wieder genug Holz. Scheiße. Was hat er denn? Dino, hast du oben drauf irgendwie geübt, für einen Lift zu bauen? Wo oben drauf? Da bei uns. Das bin ich, drück mal drauf, also. Ah. Kann ich Was ist überhaupt. da? Hallo. Aber ich bin nicht so der Profi, Dino. Ja, merke es grad. So, jetzt habe ich endlich nichts. So, mein Dino. Sauber. Nice. Also komm, zeig mal, probier es grad aus. Noch kurz, noch kurz. Nein. Es fehlt noch ein bisschen etwas Kleines. Es Müssen wir auch fast- ganz rauf. Das müssen wir noch fast anschauen, Aber Oli. kannst du noch draufstehen? Achtung. Es wird nicht so einquetschen, ich wetten. Ja, Oh, hier. Ja, es buggt irgendwie ein bisschen, wenn du im Game Mode bist. Im Kreativmodus. Nein, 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 ich habe Lava gesetzt, ich habe Glas, nein, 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 nicht. Du bist ein Gigu, wo hast du jetzt? Bist du sich überhaupt? Ah! Bist du im Hä? Kreativmodus, Lars? Nein. René, wo bist Stimmt, du? das ist jetzt für eine Anleitung von dem Sack. René, Hier. Was Ja, packt da. mich voll rein? wohin? An der Erde. Warte schnell, ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee, ich habe eine Idee, Tino. Okay. Bis uns bin ich gekommen. Häuser, Ja, du kannst echt mal die Lava da unten gehen, da entfernen. bitte hier. Ja. Wer jemand geht mit rein, Mann, ich bin da nicht im Game Mode. Ah, wo bist Hey, du? fick dich. Ah, Schön. Ja, ich sehe dich, aber du mehr nicht, hä? ah, schau da. Ah! So hung. Wo ist er? Hey, cheat mich nicht an, ich schwöre. Das ist du, er trifft nichts. Ja, die tötet ja, wenn ich treffe. Komm, komm, komm. Ja, what? Ja, das macht mir gar nichts. Aha. Was passiert eigentlich, wenn der Schneeball ins Wasser schiessest? Er hat den voll Dino, vergessen. es rebelt Huren. Also, hiermit die Let's Play-Aufnahme, Let's Play-Server oder so schon beendet. Und ja, ist jetzt nicht so spannend gewesen. Aber lustig, sie grillen sich da gegenseitig. Also, dann bis zur nächsten Serveraufnahme. Ciao zusammen. Und.